Hallo allerseits und willkommen zum Kanalupdate für Januar und Februar 2015. Ich hoffe, ihr seid alle gut rübergerutscht, also Prost Neujahr. Hoffentlich auch ohne bleibende Schäden und ich wünsche euch allen, die mich kennen, ein schönes neues Jahr mit viel Gesundheit, Glück, Erfolg und vielen Modellen. Wie immer habe ich ein paar kleinere Ankündigungen zu machen, was Veranstaltungen angeht, was den Gruppenbau angeht, und dann schauen wir uns an, was sich so auf der Werkbank tut, beziehungsweise was ich dann auch noch Neues gekauft habe. Fangen wir mal mit den Veranstaltungen an, die so anstehen. Das erste wäre die Spielwarenmesse in Nürnberg. Da war ich vorher noch nie, obwohl es eigentlich ziemlich nah ist. Das möchte ich mir mal anschauen. Ich denke aber nicht, dass das so übermäßig spannend ist. So was Einkaufen angeht, glaube ich, ist da nicht so viel geboten. Man kann sich halt die ganzen Neuheiten anschauen. Ist natürlich auch wieder die Frage, kann man natürlich auch bei den Herstellern im Internet nachschauen. Aber mal das Live sehen ist, glaube ich, ganz nett. Da möchte ich mich mal rumtreiben. Die Spielwarenmesse findet statt vom 28.01. bis 2.2.2015. Ich weiß nicht genau, wann ich da bin. Ich weiß nur, dass ich da Karten dafür habe und eine nette Begleitung, wo das dann recht amüsant werden dürfte. Der zweite Termin fällt jetzt nicht in Januar und Februar, sondern schon in den März. Aber ich kündige es jetzt trotzdem mal an. Könnt ihr euch schon mal vormerken. Das sind die ersten Modellbautage Fürstenfeldbruck am 28. und 29. März. Da werde ich auch vor Ort sein, auch als Aussteller, wieder als Teil vom Modellbauverein. Ich denke, das ist ziemlich interessant. Allein schon wegen der Nähe zu München denke ich mal, dass da ziemlich viele Besucher kommen und man da auch, glaube ich, ein bisschen einkaufen kann. Ich weiß aber jetzt nicht, wie groß die Veranstaltung ist, aber sie wird auf jeden Fall hochkarätig, davon gehe ich aus. Dann der Gruppenbau Get Out of Your Comfort Zone, den der Russell Goslin und ich zusammen veranstalten. Der läuft richtig gut, es machen sehr viele mit und das Schöne ist, keiner fühlt sich irgendwie gehetzt dabei, weil einfach genügend Zeit ist. Finde ich sehr schön. Haben auch schon einige, ja, sind schon fertig und viele sind noch dabei und ein paar haben gesagt, sie werden zu einem späteren Zeitpunkt noch dazu stoßen. Das freut mich sehr, das zu verfolgen. Ich gebe mir da so viel Mühe, wie es nur eben geht. Bei meinem ersten Update habe ich ein paar Leute vergessen, es tut mir sehr leid, da möchte ich mich nur entschuldigen. Das lag zum einen daran, dass ich es einfach vergessen habe und zum anderen, dass ich nicht wirklich Bescheid wusste, weil ich es einfach nicht mitbekommen habe. Also wenn ich zu eurem Beitragsvideo keinen Kommentar hinterlasse, ist das immer sehr verdächtig und ihr solltet dann möglichst bald auf mich zukommen und mich darauf aufmerksam machen, weil ich werde da auf jeden Fall jedes Video kommentieren und wenn ich das nicht tue, dann habe ich es nicht gesehen. Also eigentlich klare Sache, da könnt ihr euch, könnt ihr das selber schon feststellen, ob ich das bemerkt habe oder nicht. Weil die Blöße möchte ich mir nicht nochmal geben. Dann schauen wir uns mal an, was sich so auf der Werkbank tut. Ihr sehen könnt, ich baue hier gerade an dem Panzer 4. Viel zum Bauen gibt es hier eigentlich nicht mehr, der braucht bloß noch eine Alterung. Das ist der Panzer 4 Ausführung F2 von Dragon im Maßstab 1:35. Das ist der neue Dragon Kit, oder neu ist er nicht, aber der Smart Kit eben, da gibt es auch eine alte Variante. Baut sich hervorragend, sehr einfach, nicht weiter kompliziert, macht wirklich Spaß. Besatzung habe ich dem Panzer auch verpasst. Das sind Resinfiguren von Stalingrad mit recht hübschen Details. Und schön ist, die sind mehr oder weniger speziell für das Fahrzeug ausgelegt, deswegen passen die da auch hervorragend rein, ohne irgendwelche Umbauarbeiten. Hat wirklich großen Spaß gemacht. Gibt es auch ein Diorama dafür. Ist auch schon relativ weit fortgeschritten. Da habe ich hier auch mal Gelegenheit, eins von meinen 1:35er Bäumchen hier zu verbauen, die ich letzten Sommer in Köln mal
mitgenommen habe. Der Panzer soll hier so über diese Kuppe fahren. Hier habe ich noch eine Figur. Das ist dieser Offizier von diesem Dragon Set Operation Marita. Der passt da eigentlich auch ganz gut hin. Die Szene soll im Frühsommer 1942 in den Wolchow-Sümpfen spielen. Das ist so ein gigantischer Waldsumpf an dem Wolchow-Fluss in Nordrussland. Schauplatz schrecklicher Kämpfe. Und ja, gibt mir eben auch wieder die Möglichkeit, frischen, nassen Schlamm darzustellen und eben auch so einen Baum zu verwenden. Ich denke nicht, dass das nur lang dauert, bis das Diorama fertig ist. Kommt ganz drauf an, wie es läuft. Ein paar Tage, dann sollte das erledigt sein. Da möchte ich gleich noch ankündigen, dass das Jahr 2015, was Dioramen angehen wird, ziemlich interessant sein wird. Ich möchte nämlich mehr Dioramen bauen, als ich das sonst mache. Ich baue ja so schon relativ viele, aber ich habe hier ein paar dringende Projekte, die ich schon seit längerem plane, die ich mal endgültig bauen möchte, und das ist zum Beispiel eins davon. Ich habe da auch schon das ganze Material bereit, ich muss eigentlich nur noch die Sachen bauen, und das ist das, was ich dieses Jahr tun möchte. Einfach mal diese Ideen, die man so im Kopf hat, einfach mal verwirklichen. Und da könnt ihr euch auf einige recht interessante Dioramen freuen, die ich im Laufe dieses Jahres und auch darüber hinaus bauen werde. Darüber hinaus baue ich noch an der Dampflok BR01 von Revell Maßstab 1:87. Das habt ihr vielleicht schon mitbekommen in meinem Update zum Get Out of Your Comfort Zone Gruppenbau. Das ist nämlich mein Eintrag. Da ist jetzt nicht weiter was passiert, außer am Gebäude. Da habe ich noch ein bisschen weiter gebaut. Bin mir dann nicht ganz sicher, wie es weitergehen soll. Da muss ich mir erst noch Gedanken machen. Ich habe aber vor, in nächster Zeit einen weiteren Beitrag zu starten. Und zwar hier von Perfect Scale Modellbau, den SPZ Kurz, ein 1:35. Das ist ein Vollresin-Bausatz. Und das wäre das, was mich aus meiner Komfortzone bringt. Ich habe nämlich noch nie so einen Vollresin-Bausatz mir gegönnt. Ich stelle mir das relativ schwierig vor. Dementsprechend ist das die Herausforderung. Das werde ich in den nächsten Wochen mal anfangen. Und da werde ich mir noch weiterhin Gedanken machen, wie ich das spätere Diorama aufteilen möchte, weil je nachdem bin ich dann eben gezwungen, noch mehr Dioramenbestandteile reinzubringen, vielleicht eine Straße, einen Bahnübergang, ein paar Fahrzeuge und so weiter. Das kommt dann eben noch so auf. Aber da bin ich mir im Moment noch nicht ganz im Klaren, wie das weitergehen soll. Ein weiterer Bausatz, den ich in Kürze starten werde, neben dem SPZ Kurz, wäre das finnische Sturmgeschütz von Tamiya, ein 1:35. Das haben wir schon vor längerem mal zugelegt. Konnte das aber nicht bauen aufgrund fehlender Abziehbilder für die finnischen Hakenkreuze, die ich mittlerweile besitze. Das soll so ein schnelles Zwischendurch-Projekt werden. Tamiya entspannt mich einfach unheimlich, weil das Modell aber aus dem Kasten mir ein bisschen zu langweilig wäre. Habe ich mir da ein paar zusätzliche Teile besorgt. Einmal von Easy Metal Links die Panzer 3, Panzer 4 Ketten. Möchte ich mal ausprobieren. Dann kriegt das Ding von RB Model ein Alurohr. Ja, kann auch nicht schaden bei dem alten Bausatz. Und dann noch von Eduard ein paar Fotoheads-Teile. Hauptsächlich wegen diesen Lüftergittern. Und dann noch von Eureka die Abschleppseile. Habe ich schon mal bei einem T34 verwendet und das war ein sehr schönes Ergebnis. Und der Bausatz kommt, glaube ich, nur mit. Ne, der kommt mit so einem komischen Wurstfaden da. Naja, nicht so schön. Dann doch lieber die Metallvariante, und so teuer ist es auch nicht.
Was da wirklich schwierig ist an dem Bausatz, ist die Tarnlackierung. Aber davon abgesehen dürfte das kein Problem sein. Dann schauen wir uns mal an, was ich so von euch bekommen habe. Fangen wir an mit den Veda Airbrushes. Die wurden mir von Barchap Shop übergeben aus England. Unter der Auflage, dass ich sie euch mal zeige und in einem Video demonstriere. Ich habe diese Airbrush schon mal verwendet für die Me 262 von Tamiya, wo ich den Baubericht gemacht habe. Brauche aber noch ein bisschen Zeit, mich an die zu gewöhnen. Ich muss nämlich feststellen, dass jede Airbrush so ihre Eigenheiten hat und ich möchte euch nicht, ja, praktisch die Airbrush vorführen, wenn ich noch nicht genau weiß, wie sie richtig funktioniert. Das wäre ein bisschen peinlich und würde auch vielleicht nicht das beste Licht auf das Produkt werfen und da möchte ich mir nichts nachsagen lassen. Ich habe dann auch noch sämtliches Zubehör dafür bekommen, ganzen Reinigungsteile, Ersatzdüsen und so weiter. Und ich bewahre das Ganze in so einer alten Box auf, Putzzeug für Wehrmacht und Arbeitsdienst. Wäre natürlich geil, wenn ich dann irgendwann mal meine ganzen anderen Airbrushes da mal irgendwie, ja, aufbewahren könnte drin. Das fände ich ziemlich witzig. Also da könnt ihr euch mal in den nächsten Wochen darauf freuen, dass ich euch da mal ein längeres Demo-Video zeige über die Airbrushes. Ich bin soweit schon mal ziemlich zufrieden. Das Interessante ist nämlich, dass die qualitativ sehr hochwertig sind und auch ganz ordentliche Ergebnisse liefern. Allerdings sind sie eben billiger wie die Baumarkt Airbrush, die ich da verwende, dieses Billigteil. Also eigentlich eine Win-Win-Situation, besseres Produkt und kostet weniger. Ich denke, das ist wirklich wert, dass man da mal einen näheren Blick drauf wirft und das möchte ich euch da mal zeigen bei Gelegenheit. Noch eine Airbrush gab es von meinen beiden Kumpels, dem Tactical Jackalope und Carlos Mendes. Das haben die mir zu Weihnachten geschenkt. Und zwar ist das, schöne Karte im Übrigen, die Iwata High Performance Plus. Und das ist natürlich schon auch ein Schmuckstück. Habe ich allerdings noch nicht verwendet. Das werde ich mir, ja, vorbehalten für diverse Flugzeugmodelle, die ich dieses Jahr bauen möchte. Da liegt immer so ein schöner Zettel bei. Sieht man, was die Airbrush alles kann. Nicht von schlechten Eltern. Sehr großzügiges Geschenk. Danke euch beiden. Das bedeutet mir sehr viel. War sicher auch nicht billig. Ich weiß nicht, was so ein Luftdruckwerkzeug kostet, aber es ist, denke ich, nicht zu unterschätzen. Das weiß ich wirklich sehr zu schätzen. Also vielen Dank, Leute. Ist echt super. Ein weiteres Geschenk hat mich aus dem fernen Kanada erreicht von Cohen. Hat er mir zu Weihnachten geschenkt. Vielen Dank, Kumpel. Das ist ein Buch über Kurt Knispel, dem erfolgreichsten Panzerschützen des Zweiten Weltkriegs. Ich habe das Buch schon gelesen, sehr interessant. Ist allerdings kein autobiografisches Werk. Man kann das also jetzt nicht mit Tigern in Schlamm vergleichen, weil der gute Knispel hat den Krieg nicht überlebt und konnte auch selber kein Buch schreiben. Deswegen baut es nur auf Augenzeugenberichte auf, beziehungsweise ja, von seinen überlebenden Kameraden. Der Cohen hat das Buch gekauft, in der Annahme, es sei auf Englisch, es war aber auf Deutsch. Jetzt steht er da, ohne ein handliches Buch über den Kurt Knispel für sein Kurt Knispel Projekt, sein Königstiger, den er bauen will. Deswegen ist es doch schön, wenn man seinen Leibdeutschen hat, der ihm, ja, aus dem Buch die entsprechenden Informationen zukommen lassen kann. Vielen Dank, Cohen. Hochgradig interessantes Buch. Hat wirklich Spaß gemacht, es zu lesen und es findet einen Ehrenplatz in meiner, ja, Bibliothek. Ein weiteres Geschenk hat mich aus Deutschland erreicht, und zwar der gute Hollywood Modeling hat mir noch ein Präsent geschickt, und zwar von Masterbox, die Elite Infanterie, man könnte es auch Waffen-SS nennen, beim Fouragieren. Sehr interessante Figuren, die wollte ich mir selber schon holen. Da hat der Hollywood Modeling sehr gut
beobachtet, was mich so interessiert. Die ganzen Tarnhemden sind sicherlich nicht leicht zu bemalen, aber das ist natürlich Übungssache. Ich bin ja kein Experte drin. Ich habe da bis jetzt für mich noch keinen Weg gefunden, der funktioniert. Werde ich mal bei Zeiten im Detail vorstellen, die Figuren. Masterbox ist für mich das Nonplusultra. Vielen Dank nochmal an dich. Kann ich immer brauchen und ich hoffe, ich kann die Figuren in ein schönes Diorama einbinden. Schauen wir uns mal an, was es so an neuen Bausätzen gab in der Zwischenzeit. So, damit wären wir auch wieder am Ende des Kanalupdates. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Die ganzen Bausätze, die ich mir da so zugelegt habe, hauptsächlich die Figuren, die habe ich alle von einem Modellbaukollegen abgekauft für einen sehr ansprechenden Preis. Und alles, was ich doppelt hatte und wo ich auch Abnehmer gefunden habe, habe ich verschenkt. Also es war eigentlich noch viel mehr. Ja, bin auch besonders gespannt auf den SPW 70, den möchte ich auch mal in Bälde bauen. Ich habe nämlich vorgenommen, dieses Jahr ein bisschen mehr Kalte Kriegssachen zu bauen. Also dieser, ja, sag mal, Ost- und West-Konflikt, den finde ich recht interessant. Ich habe auch noch von Italeri den Leopard 1 da, das wäre vielleicht auch mal interessant in dem Kontext. Also, ja, ich denke, uns wird es nicht langweilig hier auf dem Kanal. Und es gibt immer was Neues zu sehen. So, dann bedanke ich mich fürs Zuschauen und man sieht sich wieder im nächsten Video. Euer Hamika Barkas.